Dellas wundervolles, nun offenes Haar fiel in glänzenden Wellen wie ein brauner Wasserfall über ihren Rücken. Es reichte ihr fast bis an die Knie und umhüllte sie wie ein Mantel. Dann steckte sie ihre Haare wieder hoch, nervös und hastig. Für eine Minute stand sie ganz still da, während eine oder zwei Tränen auf den abgewetzten roten Teppich tropften. Sie zog ihr altes braunes Jäckchen an und setzte ihren alten braunen Hut auf. Mit wehendem Rock, immer noch das sonderbare Glitzern in den Augen, rannte sie aus der Tür durchs Treppenhaus hinunter auf die Straße.